Paul Galles. Herr Galles, die Hutwort. Ja, merci vielmals, Herr Präsident. Dafür schon mit den Frieden und Aufgabe, den Rapport zu machen zum Projet de Loi 85/95 über die Exploitation von der Wärmepumpen. Wir merken noch direkt logisch ein Suite von dem Projet de Loi, dem wir just gestimmt und eigentlich eine Ausdeutschung von dem, was wir just hatten. Ich will für die Präsentation vom Rapport kurz auf die Vorgeschichte vom Projet de Loi eingehen und dann auf den Objet vom Projet de Loi, den Avis vom Staatsrat und dann noch der Wien von der Berufskammer. Dann kann man durch zusammen gucken, was die Vorgeschichte angeht, als den Projet de Loi den 30. Juli 2025 vom Minister für Umwelt, Klima und Biodiversität deposiert gehen. Der Staatsrat wird seinen ersten Avis den 18. November 2025 aufgehen. Daneben noch die Chambre des Métiers, der CVCol und die Chambre de Commerce ihre Avis aufgehen. An einem Regierungsamendement vom 21. April 2026 hat der Staatsrat den 11. Juni 2026 komplementären Avis herausgegeben. An die Umweltkommission hat das Projekt an die verschiedenen Avis den 1. Juli 2026 analysiert. An der Rapport wurde schließlich des letzten 13. Juli 2026, also 4 gestern, angeholt. Den Objet von diesem Gesetzesprojekt ist ein kloren und umfassende gesetzliche Kader für die Exploitation von den Wärmepumpen anzuführen heute in Lützeburg. Konkret regelt das Projekt Modalitäten für die Installation, für die Rezeption, für die periodische Kontrolle und auch für die Außerbetriebssetzung von diesen Anlagen. Damit soll garantiert gehen, dass die Wärmepumpen nur hohen Qualitäts- und Sicherheitsstandards installiert und exploitiert gehen und über hier ganz Lebensdauer auch effizient funktionieren, so wie sie auch eigentlich auch gedurcht sind. Das Projekt ist ein wichtiger Baustein an unserer nationalen Klima- und Energiepolitik. Wärmepumpen spielen eine immer mehr große Rolle bei der Dekarbonisierung oder Dekarbonisierung vom Gebäudesektor, der nach immer ein bedeutender Bestandteil von den CO2-Emissionen verursacht. Durch das Gesetz wird ein Ersatz von dieser klimafreundlichen Technologie gefördert, gleichzeitig aber auch sichergestellt, dass die Installationen die erwartete Energieleistung erreichen, an ihren Umweltimpact so klein wie möglich halten. Das Projekt setzt sich auch an den Kader vom Nationalen Energie- und Klimaplan 2021 bis 2030 an den trägt zur Umsetzung von europäischen Bestimmungen bei, notamment der EU-Reglementation über fluorierte Zerregasen an der Direktive über die Energieperformance von den Gebäuden. Für die bislang bestehenden Lücken am gesetzlichen Kader zu schließen, feiert das Projekt eine obligatorische Rezeption für neue Installationen an, geseit periodisch Inspektionen für, regelt dort Konditionen für die Außerbetriebssetzung von den Wärmepumpen. Zusätzlich gibt es ein System für die Formation und Zertifizierung von den Kontrolleuren angefordert, sowie verschiedene Registern, die erlauben, die Unternehmen, Kontrolleuren und Installationen effizient zu suivieren. Zum Avis vom Staatsrat kann ich festhalten, dass hier ein Ziel vom Projekt begrüßt wird, aber am ersten Avis 4 formelle Oppositionen formuliert wird, dass es sich vor allem auf den Datenschutz, Matière réservée à la loi und Reglementierung von der Formation von der Kontrolle bezogen, an no der Regierungsamendementer goufen Finalitäten von den Registern, Données, die dafür gespeichert gehen, an Konditionen für die Formation, an Zertifizierung von den Kontrolleuren am Gesetz selber präzisiert. Der Staatsrat hat darauf Sinn, als ein komplementären Avis als eine formelle Opposition abgehoben. Auch Berufskammern haben das Projekt am Großen und Ganzen positiv bewährt. Chambre des Métiers unterstützt die gesetzliche Kader ausdrücklich, und seid an den Mittel für die Qualität von Installationen und Kompetenzen von den Fachleuten weiter zu stärken. Der CVCol teilt zwar Ziele vom Projekt, hält aber die obligatorische periodische Kontrolle von allen Wärmepumpen alle 4 Jahre viel zu weitgehend. Hier plädiert dafür, die Kontrollen erst nur einem risikobasierten Prinzip auszugestalten. Die Chambre de Commerce begrüßt das Projekt ebenfalls, er gesagt als ein wichtiger Schritt für die Energietransition. Sie rekommandiert aber eine konsequente Umsetzung von den neuen Regeln, eine noch bessere Integration von intelligenten Energiemanagementsystemen an eine verstärkte Formation von den Installateuren an Informationen von den Benutzern. Ich erlaube mir auch der Umweltkommission, aber auch der Chambre Administration, hier besonders Merci zu sagen, noch den Leuten aus dem Ministerium, dass man da fertig spricht, nur diesen Projet de Loi zu präparieren, für das man heute an der Chambre stimmen kann. Und ich will auch sagen, dass da Wien bzw. wie vom Staatsrat, dass die ganz hilfreich waren,
weil se formell Oppositionen tatsächlich substanziell dazu beigedrohen hun für diese Projekt de loi besser zu machen noch do Merci. Erlaubt mir, Herr Präsident, von dat wäre ich okay ist, dass ich direkt eine kleine politische Bemerkung am Numm von der CSV-Fraktion ausschließen. Ich will auch darauf hinweisen, dass das Projekt aus den Eis ganz stark Herzen leidet, an dem wir auch eben konstruktiv auch mit den Kolleginnen und Kollegen aus der Chambre als Kommission konstruktiv begleitet, für das ein gutes Projekt ist und bleibt. Der Chef Bohn hat für drunter singem Projekt de loi schon in seinem Kommentar die Großprinzipien skizziert, nur denen, die noch diesen Projekt anordnen kann, nämlich die Großfrage von der Effizienz von unseren Energiequellen bzw. unseren Energietechnologien, die wir haben. Die Effizienz, die da besonders an Bezug auf Wärmepumpen nur eben garantiert wird. Und hat auch geschwärzt von der Qualität von den Technologien, die eben noch dann Innovatoren kennt. Durchziehen. Der Franz Fayo hat auch von der sozialen Gerechtigkeit geschwärzt. Ich meine, das ist doch ein Punkt, dass den noch an diesem Projekt de loi durchaus kann abgreifen, weil aber trotzdem auch WS 4 mehr Zugang zu den Wärmepumpen zu kriegen, und zwar auch an einem mehr breiten Spektrum von den Städten, von den Häusern, von den Gebäuden insgesamt. Und ich will auch kurz erwähnen, also Joel Wölfing hat ja auch für Druck gesagt, von der Energiewende, die hilft, Krisen zu verhindern. Das ist ein wichtiger Baustein. Und ich erlaube mir heute dabei zu sagen, soweit ich weiß, läuft Joel als Datei, wenn es gleich hat, wurde greifst den Lästeriert in der Chambre. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob es wirklich so ist. Wie Juna hat das zumindest mal gesagt. Und ich wollte mir dann erlauben, an diesem Moment, dir auch ein Merci zu sagen, am Namen von der Chamberskommission für die ganz konstruktiv, auch noch natürlich kritisch konstruktiv zu nehmen, bestimmen, wird all die Jahren hatten. Die Evaluation von PNEC, die weist ja, dass man gerade am Sektor von der Gebäude immens muss nach schaffen, das heißt also Projekt de loi, den erlaubt, genau das zu machen, auf dem Bereich zu schaffen. Die Wärmepumpen haben sich bewährt, sie können immer mehr eine hohe Akzeptanz, also sie sollen dafür auch für die Leute mehr sicher und mehr qualitativ zugänglich sind. Und das wird diese Projekt de loi erreichen, wird auch hoffentlich erreichen, und dafür die volle Unterstützung von der CSV-Fraktion. Und ich sage merci für die Nullastreibung. Merci, Herr Galles, für Ihren schriftlichen, für Ihren mündlichen Rapport. An den nächsten Redner ist Herr Luc Immering.